Herzlich willkommen bei einer neuen Folge mit AppKings. Heute mal mit einem weiteren Review und Unboxing. Und zwar von einem Dual-SIM LTE-Handy. Es ist ein typisches China-Handy. Und ja, das Lustige ist, ich weiß selbst auch nicht, in welcher Farbe es kommt. Die Einspezifikation weiß ich jetzt an sich auch nicht. Wir denken, es ist eine ganz normale, aber das werden wir jetzt einfach alles mal zusammen feststellen. So kam es an. Ich muss sagen, es kam aus einem deutschen Lager, weil ihr könnt auswählen auf der Webseite, wo das liefert wird sozusagen oder wo es lagern ist. Habt ihr in Deutschland, ihr habt aber natürlich auch China und so weiter. China ist meist ein Tick günstiger. Problem ist eben, ihr müsst es über den Zoll noch bringen. Ihr habt sehr, sehr lange Lieferzeiten. Und wenn es natürlich schon in Deutschland ist, dann habt ihr das alles gespart. In dem Fall sogar innerhalb von 2 Tagen war es bei mir. Was ich auch noch immer sehr lustig finde, dass die Chinesen oder eben die typischen Verpackungen haben. Also irgendwie kommt alles, was man da bestellt, in so welchen Verpackungen. Aber ja, solange es alles ankommt, ist das ja kein Problem. Ich würde sagen, wir fangen jetzt mal an. Wie gesagt, ich weiß noch nicht, welche Farbe und so weiter das ist. So. Und da kommt das auch schon zum Vorschein. Man muss sagen, es ist nicht eingepackt nochmal oder so, es ist wirklich einfach nur der Karton. Aber gut, das Handy ist ja Gott sei Dank geschützt. So. Und wir sehen, es handelt sich hierbei um das HomTom HT17. Das ist wie gesagt ein Dual-Smartphone in einem ja doch sehr, sehr geringen Preissegment. Liegt um die 70 bis 80 Euro. Kommt darauf an, wie es gerade im Angebot ist oder nicht. Und ja, gucken wir es auch einfach mal an. Auf der Unterseite sehen wir die einzelnen E-Mail-Nummern ein bisschen verwirrend, weil es steht dreimal das gleiche drauf, beziehungsweise sogar 4-mal. Ja, hier wie gesagt die einzelnen E-Mail-Nummern. Auf der rechten Seite, beziehungsweise auf der linken Seite, einfach nur nochmal das Bild, wie es aussieht. Oben nochmal die Firma HomTom. Dann haben wir hier in der Farbe Blau. Es gibt theoretisch noch in Roségold, in Champagnergold, in Weiß, in Schwarz und in Silber. Aber ich habe es jetzt in Blau. Hier natürlich die Siegelrahmen von TomTop. Das ist dementsprechend der Shop, wo das gute Stück her ist. Hier vorne, also auf der Rückseite stehen nochmal die einzelnen Spezifikationen drauf. Wir haben ein, was für den Preis wirklich selten ist, ein Fingerprint Touch-ID Sensor. Wir haben ein 5,5 Zoll Display, ein 3000 mAh Akku, eine 5 Megapixel Kamera, also eine Frontkamera und eine 13 Megapixel Backkamera. Ihr habt eine Auflösung von 1280 x 720p. Verbaut ist ein MTK 6737 Prozessor. Ihr habt 8 GB ROM und 1 GB RAM. Drauf installiert ist Android 6.0, wie gesagt Dual-SIM, einmal eine 3G-Version und eine LTE-Karte könnt ihr reinmachen gleichzeitig. Und ja, hier unten sind nochmal die einzelnen CE-Zeichen und so weiter, Made in China. Ob die natürlich stimmen, das ist mal eine andere Frage. Wir machen das gute Stück jetzt einfach mal aus. Dafür machen wir das Siegelbrechen, wie gesagt im Online-Shop TomTop. Ist auch nochmal in der Beschreibung drin. So, das ist natürlich immer so die Frage. Zack. Das ist auf. Die Frage, ob das wirklich direkt nur von diesem Online-Shop kommt. Die Siegel sind auf jeden Fall im Nachgang drauf gemacht. So. Ja, das haben wir. Das ist immer gar nicht. So, und zack. So, und es kommt. Vorstellen ist eben so eine typische Box. Das ist immer noch. Na. Das sollte eigentlich nicht passieren. Die sind aber immer so komisch geklebt. So, jetzt haben wir es aber. Mein Gott. So, hier echt. Ich spule mal kurz ein bisschen vor. Alter, was ist denn das für eine Box? So, jetzt. So, na endlich, nach einem gefühlten 5-jährigen Akt, haben wir jetzt das Handy vor uns, das Smartphone.
Wir sehen das Homtom HT17 mit einer Folie schon drauf. Die Folie ist aber nur eine Werbefolie, darunter ist nochmal eine richtige Folie. Wir haben hier natürlich die einzelnen Button. Ich muss sagen, sieht man auch gleich ganz schön fingeranfällig. Hier oben ist der Fingerprint, dort ist auch nochmal eine Folie mit drauf. Hier oben ist die Kamera, hier das Blitzlicht, wie gesagt hier Homtom. Hier habt ihr die Lautsprecher. Hier ist laut und leiser, der einzelne Knopf und ja, 3,5 mm Klinkenanschluss. Dann der Ladeanschluss, ganz normal Micro-USB. Und ja, das war es erstmal. Aufmachen ist, denke ich mal, selbst erklären. Dort ist auch der Akku hinterlegt. Mal kurz. Ups. So, zum Vorschein kommt ein, wie gesagt, ganz normales USB-Kabel, Micro-USB, ein normaler Euro-Stecker, USB-Stecker und eine Anleitung. Jetzt nochmal, was wirklich cool ist, es ist immer im Lieferumfang eine Hülle, eine normale Gummihülle, ein Bumper, zack. Ja, immerhin, muss man nicht nachkaufen. Dann habt ihr, wie gesagt, eine kleine Anleitung, die ist ja, fast alles nur auf Englisch, aber so ein paar Warnhinweise sind doch in Deutsch. Und was ich auch sehr cool finde, ihr habt noch zusätzlich, wie ist da schon eine Folie drauf, noch eine extra Folie, falls euch die kaputt geht, braucht ihr auch keine nachkaufen. Wir machen das mal kurz hier rein, damit wir mal gucken, ob das auch alles so passt. Und wir stellen fest, na, es passt wie angegossen und liegt auch echt gut in der Hand, schön groß und sieht schick aus. Aber wie gesagt, davon wollen wir uns nicht blenden lassen, wir wollen ja wissen, was kann das Gerät, und das seht ihr jetzt im nachfolgenden Review. Viel Spaß! Herzlich willkommen nochmal zum Review des Telefons. So, wir fangen jetzt an mit der Funktion, mit den einzelnen Komponenten, die verbaut sind. Und ja, ich würde sagen, wir machen das Handy einfach mal an. Dafür drücken wir hier an der rechten Außenseite den Startknopf. Länger gedrückt halten, bis das Homtom-Logo kommt. Jetzt kommt eine lustige Startmelodie. Ja, ob man die genommen hat, keine Ahnung, aber ist mal was anderes. Die hört ihr jetzt gleich. Sozusagen eine Startsequenz, womit das Telefon dann gestartet wird. Jetzt kommt nochmal der Homtom Logo und jetzt geht es auch los. Android wird gestartet. Ich muss sagen, ich habe es jetzt längere Zeit getestet. Gut, längere Zeit, also so 2 Wochen. Und ich muss sagen, als Fazit des Langzeittests, um es mal vorwegzunehmen, ist, dass was nicht so gut funktioniert, persönlich war YouTube. YouTube ist, also es hat bei mir geruckelt. Was natürlich echt schade ist, obwohl ich im WLAN drin bin, sehr, sehr gutes Internet hat es trotzdem geruckelt. Ich würde sagen, es ist der Prozessor zu schulden. Es ist zwar ein recht guter Prozessor verbaut, und zwar ist es ein 4-Kern-Prozessor, und zwar der MTK 6737. Der ja, hat sozusagen 1 GB RAM und 8 GB interner Speicher, aber ja, der schafft es irgendwie nicht so wirklich zu verarbeiten. Und gerade wenn man doch eher HD-Videos angucken möchte, dann ruckelt es einfach. Das ist einfach nervig. Sonst, bildtechnisch und so weiter, muss ich sagen, sehr, sehr gut. Auch schön schnell. Liegt auch gut in der Hand. Ja, wie gesagt, Speicherkarten könnt ihr natürlich jede Micro-SD-Karte reinmachen. Bis 64 GB. Ich habe jetzt 32er drin, ohne Probleme. Und auch sehr, sehr zuverlässig. Der Benchmark-Test werde ich euch dann im Teil 2 sozusagen einfach einblenden. Ist überraschenderweise sehr, sehr, sehr gut. Ist natürlich die Frage, ob das wirklich ein echter Test ist. Ich könnte mir vorstellen, dass, ich hatte schon mal ein China-Handy, dass es nicht der Fall ist. Dort wurde auch angegeben, dass es angeblich ein S5 wäre und es mit der besten Leistung hat, was aber im letzten Teil nicht der Fall war. Das heißt, da wurde in der Produktion bzw. in der Programmierung des Systems wurde einfach was eingebaut, was sozusagen vorgaukelt. Das ist natürlich immer relativ schlecht.
weil man natürlich dann denkt, ey, man hat alles super und so, aber dann klappt trotzdem nicht alles so gut. Deswegen, ihr dürft nicht vergessen, das Handy kostet um die 70 Euro. Da darf man eben leider auch nicht so viel erwarten. Sonst zu der Kamera. Die Rückseitenkamera löst mit 13 Megapixel auf. Der hat eben auch einen Fokus, wo ihr das als scharf stellen könnt. Ihr könnt, ja, wie gesagt, natürlich auch die Verschlusszeiten einstellen. Ihr könnt, klar, auch ein Selfie damit machen. Das geht natürlich auch. Ihr habt da eine Megapixelzahl von 5 und hat eben das normale Funktionen, wie zum Beispiel, er erkennt Lächeln. Er hat einen Fingerabdrucksensor drin, den ihr auch zum Auslösen der Kamera nutzen könnt. Ihr habt auch einen Blitz drin, der ist dann dementsprechend hier hinten. Hier. Auf der Rückseite ist der Blitz. Dieser Blitz ja, hat mich jetzt nicht so überzeugt, muss ich sagen. Da er sehr schwach ist und einen ziemlichen Blaustich irgendwie hat und ja, das sieht irgendwie nicht so schön aus. Deswegen persönlich dann lieber ohne Blitz, lieber eine Stelle suchen, wo ein bisschen Licht ist, ob es eine Laterne ist oder doch irgendwie Straßenschild oder was auch immer. Einfach ein bisschen natürliches Licht und nicht dieses, ja, doch eher schwache Blitz. Sonst von der Farm her, ich mach's mal ganz kurz einmal an, dass ihr mal kurz gucken könnt, wie sowas aussieht. So, Moment, geht gleich weiter. So, SIM-Karte wird entsperrt. So, so sieht es dann aus. Ups, so. Man kann den Hintergrund natürlich auch ganz normal frei wählen. Es gibt auch schon vorgefertigte, wie in dem Fall jetzt hier New York, beziehungsweise Paris, was auch immer sein mag. Sehr, sehr schick von den Farben, muss ich ehrlich sagen. Obwohl es von der Auflösung her ja nicht die beste Auflösung ist. Es ist eine HD-Auflösung, hat 1280 x 720 Pixel bei 5,5 Zoll und ja, wie gesagt, ein HD-Display. Farben sind sehr gut, wie gesagt, nur die Helligkeit finde ich persönlich ab und zu sehr niedrig. Man kann es natürlich auch immer einstellen. Ups. Aber diese Einstellungsfunktionen sind dann eben, ja, trotzdem, wenn man von Blickwinkel ein bisschen recht stabil zwar, aber wenn man dann eben bei direkter Sonnenstrahlung, dann könnt ihr es echt vergessen. Also dann spiegelt es sehr, sehr doll. Schade. Aber wie gesagt, man darf eben nur den Preis nicht so ja, weglassen, weil der ist einfach dann doch ein bisschen günstiger. Sonst gibt es das Handy auch nochmal mit einer Nummer größeren Arbeitsspeicher. Der ist natürlich dann auch zu empfehlen, wenn ihr wirklich YouTube-Videos angucken möchtet. Und die sollen eben rückrufsfrei sein. Ist auch dann auch schneller generell vom ganzen System aus. Sonst Android ist vorinstalliert, in dem Fall Android 6.0. Ist ein standardmäßiges Betriebssystem. Ganz normal auch schon mit Google Play und was alles dazugehört. Dort kann man natürlich auch ganz normales runterladen. Der Sound von dem Handy, muss ich sagen, klingt ja doch schon sehr ordentlich. Hat hinten eben auch einen sehr großen Lautsprecher, hier hinten komplett. Man darf natürlich jetzt keine Klangwunder, ja, sag ich mal, erwarten, aber das ist klar bei dem Preis, trotzdem vollkommen in Ordnung. Der Fingersensor, muss ich dazu sagen, der ist ja dementsprechend dieses hier. Das heißt, man muss das dann einfach nur so rauf, so, klack, und schon würde es dann damit auch zu entsperren gehen. Sonst mit dem ganz normalen SIM-Code, den ihr euch da aussucht. Ja, er geht zwar, aber er dauert ein bisschen. Also es geht nicht sofort. Das ist ja kurze Verzögerungszeit, nicht vergleichbar mit dem iPhone oder so, aber das ist klar. Da ist der Fingersensor schon sehr, sehr teuer und da geht es immer dem Handy nicht. Deswegen ist was Günstiges eingebaut, aber man kann es halt entsperren und es macht das, was es soll. Sonst, was auch sehr schön ist, klar, ihr könnt LTE benutzen. Ihr habt zwei Micro-SIM-Karten-Slots, die ihr dementsprechend ja, entweder gleichzeitig benutzen könnt oder ihr könnt natürlich dementsprechend ja, zum Beispiel jetzt, wenn ihr einmal eine diensthandliche Nummer habt, dann könnt ihr die reinpacken und könnt dann eben immer switchen. Und ihr habt natürlich eben die Speichererweiterung-Slot, die MicroSD-Karte. Sonst Sprachqualität beim ganz normal Telefonieren und ja, so was der Gegenüber gesagt hat zu der Qualität ist vollkommen ausreichend. Man hat mich komplett verstanden und er hat auch nichts gerauscht oder so, war schon vollkommen in Ordnung. WLAN-Empfang war persönlich durchgehend schon ganz ordentlich. Ab und zu habe ich gemerkt, dass er ein bisschen abgehackt war. Also auch hier die Balken zum Beispiel.
Obwohl wir ja eigentlich hier gut haben, ist immer nur ein Balken. Da macht er ganz oft hin und her springen. Ist vielleicht kein gutes Modul eingebaut. Ja, sonst klar, ihr habt ganz normal einen 3000 mAh Akku drin. So gut normal ist es nicht, aber der reicht schon ja, definitiv einen kompletten Tag aus, weil der Prozessor ist sehr sparsam. Und ja, ihr müsst natürlich nur aufpassen, wie ist eure Helligkeit eingestellt, wie viele Apps laufen im Hintergrund. Das ist ja auch immer so eine Sache, was viele leider vergessen. Apps immer schön ausmachen, damit ihr auch einen langeren Akkulaufzeit habt. Ja, das war es jetzt erstmal von den technischen Sachen. Wie gesagt, einzelne Sachen. Man merkt auch, er ist komplett rucklungsfrei in diesen Funktionen. Wie gesagt, nur bei YouTube macht er ein bisschen Probleme. Ein paar Sachen schon runtergeladen. Klar, wie gesagt, auch im Benchmark-Test zum Beispiel. Was man machen kann, dass man mal guckt, wie schnell so eine App geöffnet wird. Ja, angeblich ein Wert von 29.639, was wirklich sehr, sehr krass ist. Ja, ich werde euch dann nochmal genau die Infos bzw. das Testergebnis nochmal eins weitermachen. Gut, das wie gesagt soll es jetzt erstmal von den technischen Sachen gewesen sein. Ein doch schon ordentliches Smartphone in sehr große Größe. Er hat einen Fingerabdruckskalender drin, Dual SIM-Karten-Slot. Doch schon relativ rucklungsfrei, aber wenn man natürlich mehr macht, gibt lieber ein bisschen mehr aus. Von heute stehen mit 2 GB oder einfach, klar, natürlich dann die bewährten Firmen wie jetzt Samsung oder LG oder was es noch alles so am Markt gibt. Aber für den kleinen Geldbeutel definitiv eine klare Kaufempfehlung. Zum Versand her, es wurde aus Deutschland geschickt, was sehr, sehr gut ist. Wie gesagt, ja schon gesehen beim Unboxing. Sehr gut, muss ich sagen. Guckt auch da drauf, gerade wegen dem Zoll und so weiter. Sonst habt ihr echt ein Problem, weil es halt viel, viel mehr als das Handy vielleicht wirklich wert ist. Und deswegen passt da bitte nochmal genau drauf auf. Gut, das war's von mir mit dem kleinen Review. Wir machen jetzt, wie gesagt, nochmal 2 Tests. Einmal mit Sound und einmal noch den Benchmark-Test, beziehungsweise dann das Ergebnis. Und ja, das war's dann erstmal von mir. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zur nächsten Folge mit AppKings. Ciao! So, wir starten jetzt mal den Soundtest. Ich wünsche euch viel Spaß dabei. So, und wir hören, es ist wirklich nichts Besonderes. Ja, am besten ein externes Bluetooth-Gerät anschließen, irgendwie einen Lautsprecher und dann habt ihr auch einfach bessere Qualität. Gut, das war's, wie gesagt, vom Soundtest und jetzt geht's weiter.